motorsportmagazin.com. Ich bin heute die Stimme aus dem Off, denn ich nehme euch mit auf eine kleine Rundreise hier, damit ich die Begeisterung in Assen mal ein wenig herüberbringe. Böse Zungen wie etwa der Kollege Menath möchten ja vielleicht sagen, dass es sogar besser ist, wenn man mein Gesicht nicht sieht. Ich werde mich dazu jetzt aber nicht äußern, sondern ich begebe mich jetzt hier mal vom Parkplatz weg. Wir haben heute ein spannendes Qualifying gesehen. Spannend ist vor allem die Ausgangssituation, denn Valentino Rossi steht überraschenderweise auf Pole und Jorge Lorenzo, sein WM-Widersacher, ist nur auf dem 8. Platz. Er hat mir schon angekündigt, dass er morgen durchaus mit einem Podium rechnet und das richtig angreifen wird. Marc Marquez ist zurück in der ersten Reihe, zum ersten Mal seit Le Mans, und er geht auf den ersten Podestplatz seit Jerez los. So, und ich habe jetzt den Parkplatz verlassen und ich begebe mich jetzt gleich dorthin, wo die Fans sind und wo die Motorräder sind. Was wir im Qualifying noch gelernt haben, ist, dass Ducati nicht ganz mithalten konnte und die Piloten, also Iannone und Dovizioso, haben sich auch in den Pressegesprächen danach jetzt nicht so angehört, als würden die morgen ernsthaft damit rechnen, um die Podiumsplätze mitkämpfen zu können. Wer das vielleicht schon kann, zumindest in den ersten Runden, ist Aleix Espargaro, der seine Suzuki erneut sensationell in die erste Reihe gestellt hat. Wobei man natürlich bei Suzuki skeptisch sein muss, ob sie das über die volle Renndistanz durchhalten können. Aber es wäre schön, wenn sie diesmal einen besseren Start erwischen als zuletzt in Barcelona, wo ja beide in der ersten Reihe waren, aber dann nach wenigen Metern die Sache schon gegessen war und für Suzuki im Endeffekt verloren war. So, und hier am Horizont nähert sich schon ein erster Campingplatz. Ich mache mal das Fenster auf, vielleicht hört man ja Musik oder was immer. Man sieht, hier wird gegrillt, hier ist schon eine schöne Stimmung. Ich sehe einige Fans mit Bier. So soll es sein, sind wir uns ganz ehrlich. Auch wenn ich von den Bierpreisen hier ein bisschen schockiert war. So, und hier haben wir jetzt Motorräder, Fans, wie eilt einer drüber für uns. So, Taxis für alle, die schon ein bisschen zu viel getrunken haben heute. Ich muss sagen, es ist alles super organisiert hier in Assen. Die Zufahrt, die Abfahrt morgen wird wahrscheinlich auch sehr, sehr geordnet vonstatten gehen. Also nicht wie etwa in, keine Ahnung, Jerez oder Mugello, wo es ein bisschen chaotisch immer ist. Wir haben hier 2 Autobahnabfahrten, das heißt, das Ganze verteilt sich dann schön. Die Autobahnabfahrten gehen eigentlich direkt zur Strecke fast. Das sollte alles schnell vonstatten gehen morgen. Also bei der Anfahrt habe ich jetzt weder gestern noch heute Morgen Probleme gehabt. So, hier haben wir jetzt ein paar hell. Rechts. Ich hoffe, man hat die Musik gehört. Ja, hier wird schon die Superbike-Rennen der Superbike-Meisterschaft angeht, dieses hier Ortsschild von Assen. Das heißt, wir verlassen jetzt den Circuit auch schon wieder. Und ich begebe mich dann demnächst auf die Autobahn. Ich möchte euch nur noch davor diese sensationellen Curbs zeigen. Die sind nämlich im holländischen Design gehalten und schauen eigentlich so aus wie in Assen. Wenn man da nicht zum Rennfahren verleitet wird, von was dann? So, und hier geht es jetzt schon auf die Autobahn und damit ist auch mein Videoblog für heute zu Ende. Ich hoffe, wir werden alle morgen ein sehr spannendes Rennen haben.